Ein mächtiges Sommergewitter braut sich zusammen. Die Luft ist heiß und feucht. Für die ausgetrocknete Pflanzenwelt ein Segen. Für die Tiere ist das Nass von gemischter Freude. Die einen sind wasserscheu, die anderen suchen die Feuchtigkeit. Innerhalb von Minuten kann ein Sommergewitter den Niederschlag eines ganzen Monats ausschütten. Der Boden saugt das Wasser nicht mehr auf. Es sucht sich seine eigenen Lücken. Der Bau wird zur Todesfalle, wenn die Maus nicht schnell genug reagiert. Der Hinterausgang ist ihre letzte Rettung. Geschafft. Die Sonne scheint wieder. Die Haus ist meine Hormone. Und das war auch quarterm Principal. Und das ist sicher.